Sängerin Sarah Engels gibt Entwarnung. Töchterchen Sylea geht es wieder gut, wie die erleichterte Mutter berichtet. Sarah Engels, 31, meldet sich nach einer sorgenvollen Zeit zurück. Ihre Tochter Sylea, 2, musste ins Krankenhaus, wie sie am Wochenende bekannt gab. Doch nun geht es der Zweijährigen wieder gut, berichtet die Sängerin in ihren Instagram-Stories. Sarah Engels, jede Mama weiß, wie schlimm es ist. Die letzten Tage waren wirklich alles andere als schön, das gebe ich ganz offen zu. Ich glaube, jede Mama weiß, wie schlimm es ist, wenn es den eigenen Kindern, egal in welcher Form, schlecht geht, sagt Engels. Dann gibt sie offiziell Entwarnung, und deswegen bin ich einfach nur froh, dass es ihr wieder gut geht, dass sie lacht, spielt und so positiv ist, wie sie immer ist. Sylea sei einfach ihr kleiner Sonnenschein. Sie fühle sich nun auch wieder bereit, Stories aufzunehmen und wieder zurück zu sein, sagt Sarah Engels. Was der Kleinen fehlte, sagte die 31-Jährige nicht. Sylea ist das zweite Kind von Sarah Engels. Es stammt aus ihrer 2021 geschlossenen Ehe mit Ex-Fußballprofi Julian Büscher, 31, der seit der Hochzeit Engels mit Nachnamen heißt. Aus ihrer ersten Ehe mit Sänger Pietro Lombardi, 32, stammt ihr erstes Kind, Sohn Alessio, 9. Die Ehe hielt von 2013 bis 2019, die Trennung erfolgte bereits 2016. Die Unpässlichkeit von Sylea hatte nicht nur persönliche Auswirkungen, auch ein beruflicher Termin war betroffen. Ihren Auftritt im ZDF-Fernsehgarten am vergangenen Wochenende habe sie sehr kurzfristig abgesagt, berichtete sie in den Stories. Doch auch da waren alle sehr verständnisvoll. Und das weiß ich sehr zu schätzen, bedankt sich die Kölnerin. Berufliche Neuigkeiten. Die freudige private Nachricht verknüpfte Sarah Engels auch gleich mit einer erfreulichen beruflichen News. Gestern wurden auch sehr schöne Nachrichten verkündet, nämlich dass ich wieder dabei sein darf bei Holiday on Ice. Diesmal sei sie allerdings nicht als Eiskunstläuferin dabei, sondern als Sängerin. Ab November wird Sarah Engels bei den Eröffnungsshows in Köln, Düsseldorf und Berlin singen.